Hi. Hallo. Hallo, hallo. Bist du auch so ein Gesichtsschlecher, wa? Mit der Pfote durchs Gesicht. Hallo. Oje. Hallo. Nicht in die Haare beißen, meine Freunde. Nein, warum denn nicht? Öde, nix darf man. Na, ihr beiden! Hallo, Bruder sind geboren. Ihr seid ganz nervig, ihr beiden. Ich kann nicht streicheln, aber nicht, wenn du immer in der Hand reißt. Dann hast du nämlich in deinem Mund.